Hark Kaminofen 136 Eco Plus. Dieser Dauerbrandofen überzeugt mit der bewährten Eco Plus Feuerungstechnik aus dem Hause Hark. Aber auch optisch hat der Hark 136 Eco Plus einiges zu bieten. Die Front dieses Ofens ist komplett mit einer dunklen Glasscheibe verkleidet, die den Blick auf den Feuerraum freigibt. Der Hark-Verriegelungsmechanismus, der die Tür zum Feuerraum nach dem Öffnen wieder selbstständig verschließt, sorgt beim 136 Eco Plus für größtmögliche Sicherheit. Der Feuerraum selbst ist mit einer Spezialkeramik ausgekleidet. Unten liegt eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost und oben wird er durch einen Feinstaubfilter abgeschlossen. Die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr befinden sich an der Oberseite des Kaminofens. Die extravagante Form und insbesondere die seitliche Kachelverkleidung in Wellenoptik ziehen die Blicke auf sich.